um aber aber und die einfach mal wieder nicht nevam i have find someone like you boah ich hab drei ausgeschalten Ich hab Dreieck ausgeschalten, was? Ja, natürlich. Sonst traf ich gar nichts. Ja. Ne, ich fahr immer mit. Das machst du ja... Deswegen... Ach, daran könnte es liegen, dass ich so scheiße bin. Aber nein. Sonst hab ich den Ball ja nie. Ja, nö. Nö. Ich find's... Ich find's too rash. Er hat gesaved. Ich hab gesaved. Mach kurz Musik an. Stimmt, hier muss man nicht so krass auf Ton schwitzen. Ich bin da. Ich bin's halt einfach. Ich bin's einfach. Ich hab hier schon zweimal aus dem Tor. Den mach ich. Den mach ich. Ich werde da sein. Nee! Never will I have found someone like you. Oh, da wird's nothing but to the... Alter, was war das denn für'n Move? Ey. Zico. Geil, auch weil mich zu rammen? Hey. Ich hab' die letzte Bühwung nicht gemacht. Ich hätt' die letzte Bühwung nicht gemacht, ich hätt' die reingemacht. Ich hab' die letzte Bühwung nicht gemacht. Der ist als erstes er rät. Der kriegt ein... ...ein Hühnchen gebrät. Von seinem Dad. Von... Von... Lust. Ich hab' ihn davor noch einmal bemüht. Wo? S... T. kurze frage wer hat es vor bisher schon gemacht hat der kug aus einer vorlage parade jungs parade reichst du kannst du bringst mehr als ein paar gerade ich bin schlechtest du parade nicht mehr schlechtest du nicht mehr schlechtest du kann ich zahlen Ja, oder? Ah ja... Ich bin aber auch lost, guckst du... Guck, er ist quasi... Du bist so lost... Ich bin einfach stehen geblieben, weil ich wusste, dass es keine Rede kriegt. Zu, du, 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 du... ...hebens, du, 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 du du... ...und du, du, du... ...und du, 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 du... Ich wär da gewesen.. Du... Oh, mein Handy! Pfäh... Ja, Lukas macht das nie wieder. Hey, Lidl, doch, mach mich bitte. Ja, I trusted, I trusted. I trusted einfach. I trusted einfach. Ich will jetzt noch einen Bänderbomben. Was? Ich will jetzt noch einen Bänderbomben.